ist ein Rolls-Royce von 1933. Das ist ein Matisse, Modell MYN, 1930 ist er geboren. Das ist ein Bentley von 1949 und nur 6 Exemplare gemacht worden. So ein Kollektionsauto ist ein Traum für viele Liebhaber. Scheint aber manchmal unmöglich zu bekommen. Es ist wahr, so eine Leidenschaft kann Tier werden, muss es aber nicht unbedingt. Das erzählen uns die Autosammler, die wir heute treffen. Die zeigen uns, dass es doch einfacher kann sein, als man denkt, so eine Prachtware zu bekommen und zu versichern. Der Markt verändert sich schnell, bleiben dabei. In Lingelsen sammelte Hubert Reithofer schon jahrzehntelang alte Waben. 11 Stück hat er in seiner Garage untergebracht. Der älteste Kollektionswabe ist das Clément Panhard von 1898, geschätzter Wert 90.000 €. Aber das scheint für ihn nicht das Wichtigste zu sein. Der Wert ist nicht das Wichtigste. Das ist mehr der Plaisir. Fast jeder Assureur macht das. Aber mit großen Unterschieden in den Preisen. Nicht? Mit dem mache ich den Nomadismus Assureur. Versichert ist er beim Automobilclub. Ein bisschen mehr als 2.000 € im Jahr für alle Waben. Aber hier müssen Experten den Wert des Autos festsetzen, wie in dem Porsche Atelier in Holzen. Expertise von so einem Auto ist nécessaire für das Sichern. Nous voyons die Struktur des Auto, des Motor, das Boîte de Vitesse, Transmission, dass alles konform à l'origine ist. So not wie möglich am Originalen arbeiten, das ist die Spezialität vom Art Restauration. In dem Atelier findet man nur Porsche 911 und 914 aus den 60er und 70er Jahren. Un petit exemple, la position de ces vitres sur la voiture est très difficile à obtenir. La position de la vitre dans le joint ici est très dur à obtenir, sur les targas en particulier. Et là, on a un savoir-faire, une expérience qui fait qu'on a un résultat qui est vraiment très haut de gamme. Und für das kommen Kunden von überall. Belgien, Luxemburg, Schweiz, sogar aus Japan. Sie wollen, dass ihr Auto schön wird und was ein bisschen kostet, aber es muss ja die Arbeit sein. Es kann von 5.000 sein oder bis vor 100.000 sein. Natürlich ist so ein Auto nicht für alle Börsen. Überhaupt, weil die Preise auch schnell in die Höhe schiessen können. On a vu venir pas mal de spéculateurs sur ce marché qui l'a pas mal perturbé. Ce marché était pris comme un marché d'investissement et on a perdu un petit peu comme ça les passionnés qui viennent sur ce marché, qui achètent des voitures déjà par rapport à l'objet, par rapport à leur envie d'avoir une voiture et puis d'en profiter. Der Traumwagen kehrt dem Marjolaine Imps. Ein Jaguar Typ E von 1968, wo sie mit ihrem Mann, Präsident von einem Autosammlerverein, gekauft hat. C'est plutôt une philosophie de vie, en fait. C'est vrai que quand on s'assoit dans une voiture ancienne, déjà, est-ce qu'elle va démarrer ou pas? Où est-ce qu'on va aller? Et puis, on est vraiment dans une autre mentalité. Was man soll machen, ist ein Auto kaufen mit dem Herz. Am liebsten ist ein Auto, das Auto schon fährt, als von der Karosserie als gut ist, als kein Legerett, also nicht ganz verrostet ist. Also, und als Auto, das Auto nicht alles zu machen ist. Und das ist der Fall von dem Jaguar, der ungefähr 40.000 € wert ist. Aber man kann schon für viel weniger Geld anfangen zu sammeln. Das Auto hat einen Wert, wie man sieht. Es kann ein Auto von der Familie sein. Das ist das wertvollste Auto, wie man haben kann. Oder man kann auch für ein paar tausend € so einen Youngtimer fahren, wie 20, 25 Jahre alt ist, wie gut fährt. Und man kann sich Plaisir machen. Wie gesagt, es muss nicht ein Auto sein wie der Prestige, wie man sagt. Youngtimer-Wagen wie das Peugeot können schon als Sammelstück betrachtet werden und beim monatlichen Treffen vom Verein Retro Rancard in Straßburg mitmachen, neben alten Amilcar oder Ford Mustang.